Sommer in Aschaffenburg, das ist Lebensfreude. Im Sommer sind die Bürgerinnen und Bürger im Freibad, am Main, im Föntal, im Föntbusch oder sie bummeln durch unsere wunderbare Stadt, trinken Kaffee oder essen ein Eis. Aber Aschaffenburg im Sommer, das heißt die Stadt erklingt. Überall an allen Plätzen spielen Musikgruppen, überall ist was los, überall werden Veranstaltungen durchgeführt. Das Volksfest, das Stadtfest, die lange Museumsnacht, die lange Samstagsnacht. Aschaffenburg im Sommer erleben ist etwas ganz Besonderes. Da kommt Lebensfreude auf und ich darf Sie alle ganz herzlich einladen, jetzt in den nächsten Monaten vom Mai bis September nach Aschaffenburg zu kommen und diese wunderbare Stadt zu erleben. Musik Musik